auf der Sea Cloud. Maria! Kescher! Guckt euch das an! Eine Makrele! Huhuhu! Ich habe entschneidert! Es geht weiter! So wollen wir das sehen! Ne, blizu je. Metara. Da. Tu. To vi lovite. Super. To sve vi. I tamo imate... Keck. Ein herrliches Wetter. Heute hier in Umag. Schöne Grüße aus Kroatien. Die Leinen werden gerade abgelegt und wir sind bereit zur Kaperfahrt. Olli und Anna auch im Bild. Kommen da auch noch Flammen raus? Ich bin der König der Welt! Mega! So, wir fahren jetzt in den Limski-Kanal rein. Werden später mal ein paar Würfe probieren. Mal schauen, ob da was anbeißt. Also drückt die Daumen. Und vergesst nicht, ein Like da zu lassen, zu kommentieren und den Kanal zu abonnieren, wenn ihr mehr solcher Ausflüge sehen wollt. Hast gesehen? Guck. Alles voll. Alles voll. Das Wasser kocht. Hier überall Fische. Überall Fische? Wenn du da rausguckst, ja. Siehst du also doch die hüpfen hier. Hier sitzen wir mal die Nachtangler hier. Ich weiß nicht, ob das so kleine Tintenfische sind, was die hier fangen.
Jetzt sind wir hier im Limski-Kanal und haben hier angelegt. Sind hier auf dem Boot drauf, auf der Sea Cloud. Mhm. Moin moin ihr Plietenfänger. Kurz vor 8 hier an der Adria bzw. im Limski-Kanal. Wir fahren jetzt hier raus. Gestern habe ich leider meine GoPro hier beim Baden versenkt. Keine Ahnung, wie da die Halterung abbrechen konnte aus diesem Schwimmhaltegriff. Ein wenig ärgerlich. Ich könnte kotzen und heulen zugleich, weil sich da natürlich geile Aufnahmen vom Angeln befanden, inklusive allgemein vom Urlaub. Hatten wir gestern noch einen Taucher hier spontanerweise mit Gasflasche, aber das ganze Wasser ist zu aufgewühlt gewesen, um da überhaupt 1 Meter sehen zu können. Der hat sich dann nur noch mit den Händen vorangetastet, aber egal, ein Versuch war es trotzdem wert. Jetzt fahren wir hier raus. Wie gesagt, wir befinden uns aktuell noch im Limski-Kanal. Heute geht es zum Thunfischangeln. Ich werde dann gleich mal versuchen, die Sardinen ein wenig zusammenzuschneiden hier. Oh, Kapitän Olli hier auch schon wach, Anna auch. Hi! Moin moin Jungs. Guten Morgen! Oh, herrlich. Herrlich, oder? Ja. Guck mal, was ich noch alles anhab. Alle Hosen und alle Pullis. Ja, frisch ist es, ne? Muss ich auch sagen. Bei uns da in dem kleinen Puff hat sich das natürlich ein bisschen aufgeheizt. So. Herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. Aber bisher recht ruhig die See, wa? Bis jetzt? Ich bin ganz gespannt. Da unten ist was umgekippt. Guck mal unter dieser Treppe. Eine alte Piratenschatzhöhle. Diesem braunen Balken. Ich weiß gar nicht, ob die im Film Winnetou verwendet wurde. Das ganze Wasser kocht, alles voller Möwen. Ja, jetzt habe ich mir einfach meine Digitalkamera in den Brustkorb geklebt. Ich weiß nicht, wie das wird. Einfach nur so reingeklemmt. Ja, richtig, einfach dahinter geklemmt. Jetzt gucken wir mal. Mal in Pause. Ja, ist natürlich wahrscheinlich, hat eine GoPro einen besseren Bildstabilisator, aber. Ja. So. Ja, gibt auch so ein kleines Catch und Guck gleich. Ich habe ja noch die Fische von vorgestern. Die lagen bis dahin im Tiefkühleimer, hätte ich beinahe gesagt, im Kühlschrank. Und wir gehen jetzt erstmal ans Wasser und wagen unseren ersten Wurf. Hoppala.
vorne hin. Es ist natürlich ein wenig ärgerlich, dass ich hier keinen Rückenwind habe. So komme ich mit dem Köder gar nicht so weit raus, wenn er mir entgegendrückt, der Wind. Aber wir lassen uns nicht entmutigen. Wir fangen hier noch was. Also ich glaube, wenn du hier Makrelen vorne hinschmeißt. Ist das was? Ja, Soll ich hier gleich wieder hier hinschmeißen? hier vorne so in den Uferbereich, vielleicht lockst du ein paar Krebse mit an. Und dann? Oh, dann essen wir Krebse. Scheiße, hier liegen natürlich ganz viele Steine gerade rum. Ich hab was. Ich hab was! Oh! Geil! Kescher! Kescher! Maria! Kescher! Geil! Leute! Woo! Da kommt er. Da kommt er an. Oh, dann startet sie doch mal durch hier. So eine Scheiße. Komm raus hier. Uah. Uah, uah, uah. Jawohl! Jawohl! Guckt euch das an! Eine Makrele! Huhuhu. Geil! Leute, entschneidert! Ich habe entschneidert! Es geht weiter! So wollen wir das sehen! Ja, Mann! Geil! Hammer! Was sagt der? Er möchte seinen Hochschneider. Ja, no problem. Ja. Hä? Kann nur sein, dass sie jetzt irgendwo hier auf die Fische losrennt oder sonst was. Wow. Ja. Ja. Ja, not yeah, spinning, yeah. Geil. Hallo! And this is, oh my god, Ja. in the translation. Ja. Nice, nice. She's sweet.
She's young. Yeah, she wants to play. How old is she? She's just. I'm all my English, so I was in Italy 4 years, sorry. Oh, never mind. So watch out for the She have, spinner. more 1 month training Yeah. with a trainer. Okay. 1 month. Warte, ich pack meine Brille. Wow. Good. Ja. Ja, Ja. hab ich? Ja. Wunderbar. Komm mal her, mit aufs Foto. My friend. I don't have. May I take a picture of you? Of Yeah, you? komm. On me. Ja. Cool. Nice. Okay, man. Nice. Very nice. I took 2 beers. Yeah. You do want 1 beer? No, thank you. I don't drink beer Nothing. because of driving. Yeah. Ah, yeah. Yeah. I'm here for that. Yeah, it's no. Hey, this staging, Yeah. I have no put them here Yeah. to run. I Yeah. go Pula, Šianska Yeah. Šuma. It's a park of nature. Yeah. I like it's nice, but there is crowded. Yeah. Very For good. her here. Nein. Ja. Hallo. Ja, vorsichtig mit der Sorry, Kamera. It's Okay. Ja. Pass noch ein bisschen auf die Steine hier auf. Pass mal nicht auf die Steine. Wir müssen weiter nach rechts gehen. Ja, rüber, ja. Habe ich auch schon überlegt. Lass wenn man ein paar Würfe machen, gucken. Aber Steine, ne? Eine schöne Küche mit Fisch. Schöner von Timo gefangener Fisch. Die beiden gibt's gleich. Und dich, Kollege, gibt's morgen. Großer Tisch hier, ist ja nett. Gemütliche Ecke hier. Balkon draußen. Hab die ganzen nassen Sachen da aufgehängt. Sind sehr hart. Vielleicht ist noch keine Kiwi-Zeit. Das ist ja cool. Hi. Kiwi? Kiwi. Can I take one? Can I? Uzmite, ali to se jede, čekajte, decembar i novembar. Ah, okay. Onda, Ja? ovako uzmite. Dankeschön. Uzmite slobodno. Ima mi ovo
Ja, Deutsch, genau. Oh, Limetten. Ovo vam je fino za jesti. Oh, cool. To je žižula. Ali ima košica. Jako je fino. Uzmite. Ali samo ove smeđe. Ne ovo zeleno. Was ist das denn? Koštica je, pazite, zub. Naberite, da vam dam vrećicu. Vam odgovara. Ich nicht verstehen. Je super. Ću vam dati pa si, a ovo nije za jesti, to je tvrdo. Da. Beautiful. Čete što malo da vam u nešto stavim? Ja? Da, čekaj. Schmeckt das? Was ist das? Weiß ich nicht. Hätte jetzt Oliven gedacht, aber Nee, es sieht nicht wie Oliven aus. herrlich. Das ist ja lieb. Ich weiß nicht, was genau sie jetzt tut, aber Auch nicht. habe ich richtig verstanden, dass die Kiwis erst irgendwann im November November, so... ja, die Zeit ist erst reif- Novemberzeit. Und können sie aber auch ein bisschen liegen lassen dann, ne? Und dann Ach werden so. sie vielleicht weich. Ja, So habe ich das jetzt verstanden. so funktioniert das ja sonst auch, wenn das Ja. nach Deutschland alles kommt und so. Dann wird es ja früh reif quasi. Schmeckt das hier jetzt? Die braunen oder welche muss man essen? Okay. Ein bisschen säuerlich schon, ne? Ich will uns welche pflücken. Oh, das ist ja süß. Inače, apartman je. Da. Uzimajte si. Samo ove mekane. Ovo ne. Je zeleno, samo ove vidite. Braun nur, ne? Da. Schmeckt ganz lecker. Keine Ahnung, was das wären. Das weiß ich auch nicht. Kann man ein Foto davon gleich machen. Ali je super, mi volimo. Ja, ist lecker. Da. Vi ste Njemačka, Aus? Njemačka, Italija, vi. Was ist das? Pula. A Spule? Nee, Cool, genau. Stinja. Hä? Stinja. Stinja? Stinja? A ovo je Štinjan. Stinjan. Ja. A vi? Tomorrow, wir fahren nach Hamburg, alle Mann. Ja ne razumem, samo hrvatski. Da, evo i tu ima puno. Ich versuch mal was, ob das geht. Ali kako su debele. Da. Morgen fahren wir wieder zurück nach Deutschland, Hamburg. Auf Vi Kroatisch. Njemačka. Musst du Diepel nehmen, da kannst du das reinsprechen. Sutra se vraćamo u Hamburg. Pa to pitam, aha. Sutra se vraćate u Hamburg. Pa to sam, da. Ja. Da. Russia? Molim? Yeah, Russia? Ja sam Sanja, ali... Ja sam Sanja i imamo apartman. Da. Alles gut. Was kriegst du dafür? Molim? Ne, Ja. ja dajem mojim turistima isto da jedu i to. Ovo vam nije, neka stoji. Stavite unutra, ali nije za jesti, to se inače guli. Kiwi. Tvrd je, mora biti mekan. Meko da se jede. Ein bisschen liegen lassen auch.
berite malo. Ah, that's okay. Uzmite još. Uzmite još. Da. Ma berite, stavite unutra. Jer ja kuham. Da. Keine Ahnung, Leute. Aber nimm mit. Was auch immer es ist, nimm es mit. Also, falls ihr Ahnung habt, womit ihr das macht. Ste svako ljeto tu, turisti. Ja. A gdje? U Puli? Fishing. No, Germany, Deutschland. Sad, vi ste turist. Turisti. Ja. Da, ali u grad Pula. Vi ste u Štinjanu, ne? U Pulu, da, to. A, ima i tamo dole za ribu. Dole. Da. 600 metara. Ne, blizu je. Metara. Da. Tu. To vi lovite. Super. To sve vi. I tamo imate more za pecanje ribu. Da. Sad prođite. Jako vam je blizu. Da. Kannst du Za auf der Karte einmal. pecanje riba je dole jer je more. Ali se morate vratiti. Ne znam na kartu. Punta Cristo. Punta Žela možda. Punta Žela vam je tu. Čekajte, ja ću shvati malo jer imam nikako napad. Guck mal, jetzt haben wir so eine nette Einheimische hier gefunden. Jetzt brauche ich gar nicht den Obstdieb spielen. Hab mir hier 2 Kiwis mal zusammengefüllt. Idete lovit ribu. Da. Nemojte me, ne smijete. Sva sam raščupala. Ich glaube, jetzt heißt so was, ihre Haare sitzen nicht. Mach mal kurz hier was Schönes. Halt mal fest. Herzlich, richtig cool. Dankeschön. Ajde i sa njom onda. Ja. Da, ajde. Nemojte me, ne smijete. Sva sam raščupala. Ich glaube, jetzt heißt so was, ihre Haare sitzen nicht. Mach mal kurz hier was Schönes. Halt mal fest. Herzlich, richtig cool. Dankeschön. Ajde i sa njom onda. Ajde. I sa gospođom. Ja,